Hey, willkommen wieder zurück und wir werden heute ein Thema besprechen, die alle Leute betreffen. Ich denke, sehr viele Leute in dieser Welt. Und das ist das Thema, die keiner sieht und dennoch sehr stark im Untergrund in das Gefühlsebene bahnt. Leute reden von ein neuer, ist mehr wie als ein Virus. Und diese Krankheit, diese Herausforderung, dieses Thema heißt Einsamkeit. Und wir erleben und wir werden das auch in die nächste Zeit auch sehr oft hören und sehen. Und ich denke, es ist Zeit, darüber zu reden. Wir haben nicht alle Antworten, aber ich werde gerne mit dir in Austausch kommen. Und deswegen lass uns mal reden. Einsamkeit. Einsamkeit ist eine Sache, die keiner von uns wirklich das zugeben werden, dass ich einsam bin. Eigentlich, wenn ich das sagen werde, deine erste Reaktion wäre, oh, der Arme. Das Wort bringt schon ein negatives Gefühl und ein Mitleidsgefühl mit sich, basiert auf der Person, der das hört. Und weil wir eigentlich in einer Gesellschaft leben, wo alle Leute zeigen wollen, wie stark sie sind und wie sie durch jede Krise gehen kann, das ist ein Thema, die man nicht sieht. Es ist nicht ein Virus, den man erkennt, aber es ist etwas, die unser Herz, unsere Gefühlsebene einfach belähmt. Und Einsamkeit hat eine Auswirkung in so viele andere Facetten in unser Leben. Ich las einen Bericht von einem Mann, er heißt Horst Opaschowski. Er sprach mit der Welt in einem Interview und er beschrieb die Ausbreitung von Einsamkeit als eine Sache, die jetzt kommen werde, und das ist krass. Und dann in diesem Bericht, der Rote Kreuz sprach in diesem Zusammenhang mit Einsamkeit und Isolation von einer Epidemie im Verborgenen. Ich dachte, hey, wir reden von einer Epidemie heutzutage und wir machen unsere Masken an und wir haben Abstand voneinander. Aber wie oft reden wir von einer Epidemie, der in Verborgen ist, und das ist Einsamkeit. Heute, das Thema, geht es mir darum, Einsamkeit zu eliminieren. Einsamkeit eliminieren. Manchmal, ich weiß nicht genau wie, aber ich will nicht, dass das da bleibt, weil ich habe noch weiter gelesen in diesem Gesundheitsmagazin und die haben sogar gesagt, dass in diesem Zusammenhang mit Einsamkeit ist auch Bluthochdruck, sind auch einige Risikokrankheiten, Herz-Kreislauf-Krankheiten zu sehen, chronische Lungenkrankheiten, psychische Herausforderungen entstehen, nur weil jemand einsam ist. Und dann haben sie einen Satz rausgebracht und da war ich dann wach. Die haben gesagt, das Problem, es fehlt eine Strategie zur Bekämpfung der Einsamkeit. Es fehlt eine Strategie. Und dann haben die gesagt, hey, wenn man einsam ist, man stirbt eher. Leute, das hat mein Herz getroffen. Leute haben viel studiert, viel geschrieben und die haben gesagt, es fehlt eine Strategie. Ein Professor, Luhmann, sagte, Menschen sind weniger einsam, je mehr tiefere Beziehungen sie haben und je mehr sie sich zugehörig fühlen. Tiefere Beziehungen, nicht nur Beziehungen, sondern tiefere Beziehungen, und desto mehr, dass sie sich zugehörig fühlen. Und ich weiß, Leute haben Beziehungen. Wenn ich dir fragen werde, wie viele Freundschaften hast du, du würdest bestimmt sagen, ja, ich kann 4, 5, 6, aber ist da eine Freundschaft, die in die Tiefe hineingeht?
Oder ist es eine Freundschaft, die einfach Freund heißt? Der Psychologe sagte, nicht nur brauchen wir tiefere Beziehungen und Freundschaften, sondern dieses Gefühl, dass jeder denkt, ich gehöre dazu. Und Leute, das ist der Punkt, wo ich dachte, das sind Meinungen, die du heute hast. Es gehört nicht zu der Mainstream. Und du hast selbst jetzt Angst, deine Meinung zu einem gewissen Thema auszusprechen, weil du weißt genau, der Moment, wo du das aussprichst, Leute werden gegen dich sein. Manchmal in unseren eigenen Meinungen sind wir einsam unterwegs. Manchmal in Herausforderungen. Ja, ich weiß, in einer Krise, das sind Eltern, die mussten in einem Zimmer sein mit 2, 3 Kindern. Und die hatten dann damals schon Homeschooling gemacht. Und gleichzeitig, die haben nicht so viel Geld verdienen könnten. Hey, und diese Herausforderungen, wer kam und sagte, ich verstehe das? Nein, in Einsamkeit, manchmal man versteckt sich, man geht in sich hinein und du arbeitest mit deinen eigenen Gedanken. Und glaub mir, manchmal diese Gedanken sind nicht positiv, sondern die sind negative Gedanken. Und desto mehr, dass wir darüber meditieren, an unseren negativen Gedanken, desto mehr fühlen wir uns einsam, weil wir denken, hey, wir haben Angst, sogar das auszusprechen, was wir denken, fühlen, meinen. Und ich merke, unsere Gesellschaft geht wirklich in diese Richtung. Wir sagen, wir sind tolerant. Wir sagen, jeder kann seine Meinung sagen. Aber wir sagen nicht, dass wenn du deine Meinung sagst, aufpassen, dass du kein Ei auf deinen Kopf haben würdest. Aufpassen, dass du nicht gesteinigt wirst. Aufpassen, dass du nicht in eine andere Schublade hineingeschoben wirst. Und Leute, wir spüren schon diese Stimmung. Das sind so viele Diskussionen. Da ist Diskussionen über Wahrheit, Fake News, das. Da ist so viel. Das sind Politiker, die reden. Das sind Ärzte, die reden. Das sind Forscher, die reden. Und manchmal, man weiß nicht, was soll ich glauben? Wie soll ich mit gewisser Information umgehen? Und manchmal, du hast ihm deine Wahrheit und morgen kommt jemand anderes und sagt, du liegst falsch. Und du fühlst dich einsam. Ich habe auch als Pastor, ich habe das auch erlebt, Leute. Manchmal, du willst Sachen selbst voranbringen in der Kirche. Du denkst an Sachen, du denkst, es wird klappen, um mehr Menschen Jesus nahe zu bringen. Und manchmal, du wagst das auszusprechen. Und was bekommst du? Pam, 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 pam. Und du denkst, hey, ich wollte nur helfen. Ich wollte nur da sein. Ich wollte nur einen Rat geben. Und man zieht sich zurück. Und ich weiß, einige von uns gehen nicht mehr in unsere Bestimmung. Wir helfen Menschen nicht mehr. Wir stehen nicht so, was Gott uns berufen hat zu tun. Wieso? Wir haben Steine auf den Kopf bekommen. Und Leute haben Sachen ausgesprochen und das hat uns erschüttert. Und innerlich haben wir uns zurückgenommen in eine einsame Welt, wo wir alleine mit unserem Gott unterwegs sind. Lasst mich euch sagen, was Gott gesagt hat. Und das ist in der ersten Buch in der Bibel, 1. Mose, Kapitel 2. Da hat er den Mensch geschaffen. Erstmal, er hat einiges geschaffen in dieser Welt. Und die Bibel sagt ja, alles, was er geschaffen hat, war gut. Er hat die Sonne geschaffen und er sagt, wow, ist gut. Er hat die Tiere geschaffen, die Fische und alles. Und er sah das selbst an. Und die Bibel sagte, er sagte, wow, I feel good. Das ist gut, was ich geschaffen habe. Und dann am 6. Tag hat er den Mensch geschaffen. Einige kennen das in der Geschichte schon. Ja, Adam wurde geschaffen. Und dann sagte er in Vers 18, es ist nicht gut für den Mensch allein zu sein. Ich will ihm ein Wesen schaffen, das zu ihm passt. Leute, das ist fast das erste Mal in der Bibel, wo, weißt du, du liest das und du denkst, alles ist gut. Das wurde geschaffen und es ist super. Das ist geschaffen worden, es ist gut. Aber als er den Mensch schuf, dann sagte Gott, es ist nicht gut
dass er was zu essen bekommt. Na? Es ist nicht gut, dass er muskulös ist. Es ist nicht gut, dass er alleine ist. Und deswegen hat Gott gesagt, ich schaffe was anderes, ein anderes Wesen, die zu ihm passt. Das erste Wunsch von Gott für unser Leben ist, dass du und ich, dass wir nicht alleine sind. Das heißt, manchmal, wenn wir denken, ich brauche meine Ruhe, ich will mit keiner reden, mir ist die Nase voll. Das stimmt, vom Gefühl her ist es eine Reaktion zu etwas, die wir empfangen haben. Aber eigentlich tief in uns drin, jeder Mensch hat eine Sehnsucht nach Gemeinschaft. Jeder Mensch, auch ein Baby, der Moment ein Baby geboren ist, das Baby versteht das ganze Welt nicht. Aber was braucht das Baby? Der Umarmung von der Mama. Der Wärme von der Mama. So, das ist der Instinkt, den Gott in jeder Mensch hineingelegt hat. Und ich merke, in die letzten 1,5 Jahre, wir leben in einer Phase, wo unsere ganze Gefühlsebene und Welt runtergebrochen ist, wo der Mensch keine Umarmung mehr bekommen hat, wo der Mensch erst mal überlegen soll, darf ich ihn überhaupt umarmen? Hey, er hat eine Maske an, ich merke sogar seine Lecken nicht. Mag er mich nicht? Hey, ist er einverstanden, ist er nicht einverstanden? Da ist eine Mauer zwischen uns als Menschen. Leute, es geht tief in unsere Gefühlsebene hinein und was die Psychologen aussagen, das hat eine Auswirkung in Krankheiten in unser Körper hinein. Hey, heute, lasst uns darüber reden und vielleicht nicht nur heute, aber lasst uns mal miteinander schreiben. Lasst uns das Thema noch weiter bewegen. Wieso? Ich will gerne mit dir Einsamkeit eliminieren. Einsamkeit eliminieren. Und deswegen ein Satz, die mein Herz beschäftigt für dich, und das kannst du aufschreiben, das beste Mittel gegen Einsamkeit, das beste Mittel ist eine heftige Impfung zu bekommen. Nein. Ist viel zu essen. Nein. Ist es dein Alkohol mal zu trinken? Nein. Das Gegenmittel von Einsamkeit ist gesunde Freundschaften. Nichts anderes von dieser Welt wird Einsamkeit erfüllen, sondern gesunde Freundschaften. Auch manchmal die Christen, ja, so manchmal wir Christen, wir sagen, hey, wir sind mit Gott unterwegs, wir sind nie alleine. Hallo? Sogar Gott hat dich geschaffen und er hat dich geschaffen und er sagte, es ist nicht gut, dass du alleine bist. Und er hat jemand anderes geschaffen an deiner Seite. Das heißt, wir können nicht alleine mit Gott unterwegs sein und glücklich sein. Wir brauchen jemanden an unserer Seite. Gesunde Freundschaften. Und in den nächsten Tagen, in den nächsten Wochen, ich werde mit euch in diese Thematik hineingehen. Weil Freundschaft ist nicht gleich gesunde Freundschaft. Das sind gute Freunde. Das sind schlechte Freunde. Das sind Freunde, die uns mehr Gewicht auf unser Schulter packen und uns mehr Sorgen vorbereiten. Und das sind Freunde, die nehmen Sorgen von deiner Schulter. Freunde sind nicht gleich Freunde. Und es ist so wichtig, nicht nur von Gefühl zu agieren, sondern auch in die Bibel mal hineinzugehen und mal zu überlegen, was hat Gott über Freundschaften gesagt? Was ist eine gesunde Freundschaft? Was ist eine Freundschaft, wo wir sagen, hey, aufpassen? Heute in den letzten Minuten werde ich mit euch in 3 Ebenen oder Tiefen von Freundschaft dann hineinbringen. Das sind Freundschaften, die beiläufig sind. So, dies sind die Freundschaften, die wir haben, weil wir in eine Situation hineingekommen sind. Das sind Umstände bedingt. Man hat eine neue Arbeit begonnen und das sind Arbeitskollegen, das sind Leute und manchmal wir nennen solche Leute Freunde. Aber wir wissen, das sind Freunde nur, weil wir zusammen
arbeiten. Oder wir gehen zu den Kindergarten mit unseren Kindern und wir sehen die Mamas und die Papas und irgendwann nach 4, 5 Monaten, wir sehen dieselbe Person und wir entwickeln immer wieder Gespräche und die sind irgendwie Freunde, aber die sind beiläufig, die sind abhängig von Situationen und Umständen. Eigentlich die beiläufigen Freunde, wir können zu viel haben. Basiert auf wie viel Kreisen du hast. Ja, so einige Leute sind bei mir im Sport, wir sind coole Freunde. Einige Leute sind bei mir in der Kirche, wir sind coole Freunde. Einige Leute sind bei mir in einer Schulung, wir sind tolle Freunde. Hey, ich habe auch einige Pastoren, die sind Arbeitskollegen und. Wir sind tolle Freunde. So basiert auf die Kreisen, die wir haben, sind auch diese beiläufige Freunde und die können zu viel sein. Aber das heißt nicht, dass in solche Freundschaften, dass wir in die Tiefe hineingehen. Da ist der zweite Tiefe von Freundschaft und die sind gute Freunde. Gute Freunde sind nicht so viel wie die beiläufige Freunde. Tiefere Freundschaften, da verbringst du und ich ein bisschen mehr Zeit. Die sind gute Freunde. Die sind nicht nur Freunde, wo wir wissen, wir arbeiten zusammen, sondern wir wissen mehr über sie. Wir wissen genau vielleicht ihre Leiden und ihre Stärke. Wir haben vielleicht etwas Gemeinsames. Wir können zusammen lachen, wir können zusammen Sachen unternehmen. Die sind gute Freunde. Solche Freunde sind Leute, wo wir sagen, hey, komm, lass uns mal ein Trinken gehen. Und wir lachen über Gott und der Welt. Und wir haben einfach Spaß zusammen. Und das war's. Und solche Freundschaften, gute Freunde, auf jeden Fall, wir können auch viel haben, aber nicht so wie die beiläufige Freunde. Und da ist dann der dritte Ebene von Freundschaften. Und die sind die engsten Freunde. So, wir haben beiläufige Freunde, gute Freunde und engste Freunde. Und die engsten Freunde, da können wir nicht so viel haben. Wieso? Weil in diese engsten Freunde geht das Thema noch tiefer. Die sind die Freunde, die alles tun wollen, um dein Leben besser zu machen. Die sind die Freunde, die uns kritisieren und es tut nicht weh, weil wir wissen, da ist ein Tablett von Liebe, die da ist. Dies sind die Freunde, die nicht nur sagen werden, hey, ruf mich an, wenn du Probleme hast, sondern die sind da, die warten nicht auf einen Anruf, die sind da, wenn du ein Problem hast. Dies sind die Freunde, die der Last mit dir teilen will. Die sind nicht nur da, um zu hören über deine Last, sondern die sind da, um deine Last auch auf beide Schultern zu tragen. Leute, dies sind Leute, die durch dick und dünn mit uns gehen werden. Die sind engste Freunde. Die sind Freunde, die so wünschen, dass du sogar besser wirst als sie. Die sind Freunde, die deine Begabung erkennen kann und sagen, hey, du kannst das, tue das, ich stehe mit dir. Hey, wir machen das zusammen. Die sind die engste Freunde. Und jetzt überlegt das mal. Ihr seht auch dieser Kreis vor euren Augen. Und wenn ich euch diese Frage stellen werde, wo sind deine engste Freunde? Wie viele Namen wirst du bei A schreiben? Wie viele Namen würdest du bei der Kreis B schreiben? Wie viele Freunde wirst du in der Kategorie C auch schreiben? So bei mir A. Ich kann dir sagen, ich habe sehr viele Freunde. Letztens meine Tochter hat mir gefragt, Papa, kannst du den Namen von mindestens 100, 120 Leute? Und ich habe ein bisschen überlegt und ich dachte, ja. Und wenn ich ein Geburtstagsfeier feiern will mit 200 Leuten, ich werde jeden Namen kennen. Sehr viele Leute. Das ist mein A. Ich werde so viele Namen schreiben. Und B, ich weiß, das sind einige, die wissen ein bisschen mehr über ich und meine Frau. Die wissen ein bisschen mehr über meine Familie. Die sind Leute, wir machen manchmal Sachen zusammen. Wir treffen uns als Sportler zusammen. Wir lachen zusammen. Hey, die sind noch enger in meinem Leben als die anderen Freunde. Und die sind gute Freunde. Aber Leute, das sind circa 2, 3 Leute, die sind engste Freunde. Die sind Leute, die ich auch einen Raum gegeben haben, in mein Leben auch hineinzusprechen.
Hey Leute, es geht richtig tief und das werden wir noch weiter vertiefen, okay? Weil in der Bibel, wir merken in Sprüche 12 und 26, wer Gott gehorcht, sucht sich die richtigen Freunde. Wer Gott missachtet, läuft in die Irre. Wer Gott gehorcht, was tut der Person? Er sucht die richtigen Freunde. Gibt es Freunde, die nicht richtig sind? Ja. Aber wenn du Gott gehorchst, du suchst richtige Freunde. Unsere Herausforderung in den nächsten Tagen ist, diesen Kreis zu fotografieren. Schau mal diesen Kreis nochmal an und mach ein Foto von diesem Kreis. Und schreibe Namen in die Kreisen A, B und C. Das ist die erste Aufgabe. Und zweitens ist die Frage, wissen deine engsten Freunde, dass sie wirklich deine engsten Freunde sind? Wissen sie das? Wenn nicht, das wäre gut, mit denen zu reden. Das ist unsere Aufgabe in den nächsten Tagen, in den nächsten 7 Tagen. Nimm Zeit. Einige können beten und mit Gott reden. Wenn du nicht beten kannst, ist auch egal. Du hast Freunde, schreibe den Namen auf. Und nächstes Mal werden wir darüber reden, wer ist wirklich ein guter Freund, wer kann ein engster Freund sein und wer ist auch eine schlechte Freundschaft. Was sagt die Bibel dazu? Und der Moment, wo wir das entdecken werden, ich glaube, einige Namen werden dann wegkommen von unseren Kreisen und einige müssen noch dazukommen. Wieso? Weil ich glaube, wir zusammen, wir werden Einsamkeit eliminieren. Bis dann und viel Segen dir. Freundschaften sind so wichtig. Weißt du, dass Jesus eine Sache gesagt hat, die so eine heftige Aussage war, weil er sprach zu Leuten, die ihn als Rabbi gesehen haben, als Lehrer, als großer Mann. Und er sagte zu denen in Johannes 15, ich nenne euch nicht mehr Diener, denn einem Diener sagt der Herr nicht, was er vorhat. Ihr aber seid meine Freunde. Ihr aber seid meine Freunde, denn ich habe euch alles anvertraut, was ich von Vater gehört habe. Jesus nennt dich nicht ein Diener, nicht eine Sklave, sondern ein Freund. So, das ist ein Meister, jemand mit so viel Autorität. Er nennt dich ein Freund. Hey, kannst du auch in dieser Freundschaft mit Jesus dann unterwegs sein? So ist genau wie ein reicher Millionär kommt und sagt, hey, du Markus, du bist mein Freund. Ja, ja, bin ich das wirklich? Ja. Man versucht das zu genießen. Wieso? Das Autorität hat Kraft, hat Geld, hat Macht. Und wie viel mehr Jesus, der so viel Macht hat, für dich am Kreuz zu gehen und für dein Leben zu sterben, dass du ein neues Leben bekommen kannst. Er liebt dich so sehr, dass er das tat. Und er tat das, weil er dich als Freund nehmen will an seine Seite. Hey, das ist so gut. Ich habe das vor einigen Jahren gemacht, wo ich gesagt habe, hey, ich will Jesus als mein Freund haben. Nicht nur ein Freund, aber auch als mein Herr. Und er vertraut mir Dinge an. Er redet mit mir. Und ich hoffe, dass er das mit dir auch machen werde. So komm mit mir auf diese Reise. Und wir nennen Jesus ein Freund, mein Retter. Und dadurch, er werde mit uns weiterreden, um Einsamkeit zu eliminieren.